Grüß dich, da ist die Nina Schitja und herzlich willkommen zu einem ein bisschen ernsteren Real Talk Video. Und zwar muss ich euch leider etwas sagen. Und zwar, ich kann die Sachen nicht so aufnehmen, wie ich es gerne würde. Und das ist sehr komisch für mich. Weil ich habe probiert, Let's Plays aufzunehmen. Klar, ich habe jetzt momentan Ombre und das andere da, ich weiß nicht, wie es heißt. Evening Surprise heißt es, genau. Ich habe die zwei Let's Plays am Laufen und vor ein paar Tagen habe ich einfach so drei Folgen von Happy Wheels gemacht. Also vor ein paar Monaten habe ich drei Folgen Happy Wheels gemacht. Und ja. Das Ding ist einfach, ich kann die Sachen nicht so aufnehmen, wie ich es gerne will. Und ja. Ich denke einfach, dass vielleicht Gaming. Also Gaming kommt ja sonst so wenig auf meinem Channel und ich weiß auch nicht. Ich habe das Gefühl, dass ich irgendwie Gaming weglasse und dann später vielleicht nochmal, wenn ich ein besseres Setup habe oder so, probieren. Weil ich würde schon gerne etwas mit GTA machen oder Minecraft irgendwie, Minecraft Let's Plays machen und so. Als Schweizer YouTuberin. Aber mein Laptop schafft es irgendwie nicht. Und ja. Also ich habe nicht wirklich das passende Setup für das und allgemein auch für Let's Plays aufzunehmen. Und ich denke, ich pausiere die Let's Plays jetzt. Also, ich mache die zwei, wo ich habe, noch fertig. Und dann pausiere ich die Let's Plays und versuche mich mal ein paar Stop Motions. Es kommen ja auch bald Weihnachtsferien und ich glaube, ich probiere mich, sobald es ein bisschen Schnee hat, an einer Stop Motion. Und ja. Was denkt ihr so? Hättet ihr Lust auf eine Stop Motion? Sowieso mehr Labervideos, halt ab und zu mal Covers. Und ich habe gemerkt, dass das Cover mit den zwei Harmonien, also ich habe gemerkt, dass das Shawn Mendes Cover bei euch mega gut angekommen ist. Obwohl ich dort eigentlich normal meine Gesang aufgenommen habe und dann einfach eine Harmonie drüber gesungen habe. Und das dann aufgeladen habe und dann zusammengeschnitten habe. Mir ist aufgefallen, dass das euch mega gefallen hat. Ich glaube, ich mache das auch weiter mit den anderen Covers so. Machst du? Aufnehmen. Was? Aufnehmen. Was aufnehmen? Mich. Wieso? Einfach so. Und es wird wieder ein One-Taker. Na, ich hab keinen Bock zu schneiden. Egal. Was ich aber sagen ist, Gaming ist momentan nicht so, wie sagt man, ich kann Gaming halt nicht so oft machen, wie ich es gerne hätte, also wie ich es gerne wett. Ich hätte unbedingt auch mal Dead by Daylight aufnehmen, aber man merkt schon, mein PC kann das nicht aufnehmen. Egal, ob mit der Einstellung, die ich jetzt habe, mit 60 FPS, es geht einfach nicht. Es ruckelt so stark. Mein PC kann das nicht verarbeiten. Oder andere Spiele zum Beispiel habe ich auch ein anderes Spiel auch noch gefunden, wo fast wie Life is, also das ein bisschen Life is Strange mäßig ist und ich hätte das gerne für euch aufgenommen und irgendwie euch gezeigt, aber es ruckelt so stark, man sieht einfach nicht. Und die Kamera bleibt einfach immer stehen und keine Ahnung, es ist einfach so, ich würde gerne mehr für euch aufnehmen, aber es geht einfach nicht. Mein PC verleidet es nicht und ja. Darum würde ich sagen, ich mache die zwei Let's Plays noch fertig. Und dann gibt's Gaming-Pause und dann werde ich das Let's Plays auch bei der Videobeschreibung rausnehmen. Natürlich könnt ihr euch auch im Winter dann irgendwann mal auf eine Stop-Motion freuen. Und natürlich auf einen weiteren schönen Vlog von der TubeCon, weil ich auch auf der TubeCon bin, so wie ich schon mal gesagt habe. Und ja. Das ist eigentlich alles, was ich wollte sagen. Also, freut euch auf vielleicht mehr Vlogs und mehr Covers, mehr Labervideos. Ich sollte mal, glaube ich, wieder mal ein Faktenvideo machen, weil ich glaube, ich kann mich noch nicht so gut. Oder vielleicht auch Faktenvideos, ich weiß auch nicht. Und ja, schreibt doch mal in die Kommentare, ob ihr Lust habt auf eine Stop-Motion oder ob ihr unbedingt mal Lust hättet über. Oder falls auch ihr. Also. Scheiße. Falls ihr irgendwie auf ein Video oder so Lust habt, schreibt das doch gerne in den Kommentar und schreibt auch eure Ideen rein, weil Ideen kann man immer brauchen und ja, wie gesagt, das mit dem Gaming halt, habe ich euch unbedingt mitteilen, weil ich finde, es ist wichtig, dass man das mitteilt. Weil ich mache jetzt wirklich die beiden fertig, Evening Surprise und Ombre, und dann schaue ich, was relevant für euch wäre und nicht stockt auf freie Spiele, und vielleicht schaue ich mal, aber ganz ehrlich, ich muss wirklich schauen, wie ich das mit Let's Plays mache. Also, ich weiß auch nicht. Entweder, also, mein Gedanke ist einfach, entweder ich mache die zwei fertig und dann mache ich eine Pause von Let's Plays und schaue später, falls ich mal einen PC habe und das Setup besser ist, dass ich vielleicht mal mir ein paar Spiele hole und so. Oder ich schaue halt nach weiteren Gratis-Spielen und mache halt immer weiter. So wie Happy Wheels. Happy Wheels habe ich von der Seite jetztspielen.com genommen und konnte dort spielen. Und das ist halt auch gratis gewesen. Oder zum Beispiel Ombre oder Evening Surprise, das sind auch alles Gratis-Spiele, die ich habe. Naja. Das sind meine Gedanken zu meinem Channel ein bisschen und gehört auch mal ein bisschen dazu, Gedanken mitzuteilen und wie ihr das seht, wie ihr darüber denkt, und schreibt einfach um, vergesst nicht, in die Kommentare zu schreiben, ob ihr Bock hättet auf eine Stop-Motion. Ach ja, für viele, die nicht wissen, was eine Stop-Motion ist: Eine Stop-Motion ist etwas, was du die ganze Zeit fotografierst. Nehmen wir zum Beispiel die Box da. Ups. Die Box. Und man tut sie da fotografieren. Und dann tut man sie bewegen. Und nochmal bewegen. Und zum Beispiel dann so fotografieren. Und dann macht das praktisch ein Video. Also, so. Also, wie als ob es laufen könnte. Oh. Scheiße, bin ich hätte futsch gegangen. Ja gut. Naja, das sind so ein bisschen die Gedanken zu meinem Channel, was so abläuft momentan für mich und was in meinem Kopf so vorgeht manchmal. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen und ich wünsche euch einen schönen. Ach, vergesst nicht, ein Like dort zu lassen, falls ein Like und ein Abo dort zu lassen, falls es euch gefallen hat, und falls nicht, dann halt nicht. Und ich wünsche euch einen schönen Abend, also einen schönen Morgen, Mittag und Abend, wenn auch immer ihr das gesehen habt, aber wahrscheinlich schaut ihr das jetzt am Abend oder am Morgen oder ich weiß auch nicht. Also schönen Morgen, Mittag und Abend und tschüss, ciao, ade.